So Leute, jetzt sind wir an der Maschine. Ich habe das Messer eingespannt und habe das gemessen und ich habe jetzt hier von hier bis da vorne 141 mm. Ich will das Ganze auf einem 20er Winkel schleifen. Das heißt, ich muss mir jetzt die Höhe ausrechnen der Toolbar, die ich brauche, um hier einen entsprechenden 20 Grad Winkel zu bekommen. Wie mache ich das? Ich nehme jetzt der Einfachheit halber nicht mein Laptop, sondern mein Handy her. Hier haben wir im Play Store zwei Softwaren, einmal für die Tormek und einmal eine universale. Ich nehme jetzt die für die Tormek und gebe hier den Raddurchmesser ein. Das sind in dem Fall bei meinen neuen CBN Wheels. Das fängt an beim 1000er mit 250,2, dann das 400er mit 250,3, das 160er 250,4 und das 80er hat 250,5. Ich vermittle das, ich stelle alles auf 250,3. Ich möchte nicht jedes Mal hier praktisch neu einstellen müssen. Das passt auf jeden Fall. So, dann stelle ich die Werkstücklänge ein. Das waren in dem Fall 141 mm. Und ich möchte gerne einen 20 Grad Winkel haben, weil bei so billigen Messern gehe ich nicht höher, weil sonst wird die Schneide zu dünn und das Blech, das kippt ja sofort um dann. Also, die Software sagt mir jetzt praktisch, ich muss 177,7 mm hoch und das mache ich jetzt. So, das lege ich beiseite. Apropos, ich hatte heute eine nette Mail aus der Schweiz, habe mich aber fürchterlich darüber geärgert. Ja, da ging es darum, wann denn endlich meine Apple-Software fertig sei. Ich hätte ja schließlich versprochen, ich liefere die. Ja, mache ich. Aber Leute, die Software war schon bei Apple zur Genehmigung, ist zurückgekommen, weil irgendwelche Fehler drin waren, die Apple so nicht haben möchte. Der Mann, der mir die macht, der war jetzt 14 Tage im Urlaub. Ich habe dem am letzten Dienstag geschrieben, was machen denn die Apps, weil er sie eingereicht hatte und ich wusste noch nicht, dass die abgelehnt war. Und dann hat er mir zurückgeschrieben am Dienstag, ja, die ist abgelehnt worden. Ich komme aus dem Urlaub jetzt zurück und dann kümmere ich mich drum. Das heißt also, jetzt nächste Woche wird es sich drum kümmern. Das ist so ein bisschen Try and Error bei Apple. Ich habe dem dann angeboten, er darf die Front Wheelbase gern zurückschicken und er kriegt auch sein Geld wieder. Nur möchte ich mich da echt nicht unter Druck setzen lassen. Ich bin dran, mehr kann ich nicht machen. So, okay, das zu dem Thema, fertig, weg. Also, was haben wir gesagt? 177,7 mm, dann nehme ich meinen Rechenschieber, ich schalte den ein, 0 den aus, gehe auf 177,7 mm. 177,7 mm. Messe hier die Höhe und sehe jetzt, ich muss noch so, ja, 3 cm muss ich noch gut runter. Jetzt mal schauen, ja, nochmal 1 cm. Noch ein bisschen. Übrigens, die neuen Front Wheelbasen, die ich machen lasse im Moment, die werden hier 25 mm kürzer sein, dass ich hier direkt runter messen könnte, weil hier ist einfach das im Weg. Also wenn euch das stört, es ist überhaupt kein Problem, wenn ihr hinten 2 cm absägt an der Front Wheelbase. Das hat auf den Betrieb mit der Front Wheelbase überhaupt keinen Einfluss. Ich wollte das nur gesagt haben. Da kann dann jeder für sich entscheiden, ob er das macht. Aber ihr wisst wie ich, wenn du sowas neu auf den Markt bringst und so, da bekommst du natürlich auch Feedback von den Kunden. Und dieses Feedback versuche ich natürlich umzusetzen und natürlich auch ernst zu nehmen. Von daher gesehen, diese Verkürzung der Streben. So, das ist jetzt mein Winkel, den ich brauche. Ich lege jetzt hier einen Finger auf, weil da nehme ich das Maß, also muss auch hier das stimmen. So, jetzt ist das fest. Was mache ich jetzt? Ich nehme meinen Laserhalter und den Laser da drin und werfe mir jetzt hier eine Linie drauf. So, da habe ich noch kurz was dazu zu sagen und zwar, Moment, ich gehe da mal ein bisschen nach oben noch.
Sieht man dann nachher noch die Schneide beim Schleifen? Ja, das sieht man noch. Gut. Die Laser gehen hier am Anfang ein bisschen schwer, die Schrauben. Das legt sich auch mit der Zeit, weil das ist Aluminium, das gibt sich. Warum ist das so? Ganz einfach, mein Hersteller hat die Gewinde zuerst reingebohrt und danach diese Löcher. Ja, das hier und das hier, wo der Laser drin ist. Hier gehen übrigens Laser rein bis 20 mm Durchmesser. Ich habe aber mittlerweile bei mir im Shop diesen Laser, genau diesen Laser zum Verkaufen drin. Der kostet 25 Euro. Ich sage es euch dazu, ihr kriegt den bei Amazon für 22 Euro. Die 3 Euro Aufpreis sollte es euch wert sein, dass ihr alles an einer Stelle bestellen könnt und ihr habt auch genau das Gerät, was ihr braucht und habt. So, ich mache den mal hier drauf. So, und dann schalte ich den mal ein. Dann tue ich jetzt zuerst mal den Laser vermitteln, dass der gerade ist. So, eine gerade Laserlinie. Jetzt gehe ich hier ans Messer ran. So, schraube das fest. Das war's. Und jetzt jedes folgende Messer. Ihr werdet sehen, wenn ich das mache. Okay, jetzt haue ich hier mal einen 20-Grad-Winkel dran und mal schauen, wie schnell das geht. Das Messer fängt übrigens mit der Schneide erst hier an. Das heißt, das hier hinten lasse ich unberücksichtigt, weil das ist praktisch ungeschliffen. Okay, legen wir mal los. Ja, so, jetzt habe ich also überall einen Grad. Und jetzt mache ich Folgendes. Jetzt könnte ich ja hergehen und mein Rad wechseln und jetzt das 400er hier drauf machen, um zu Ende zu schleifen. Das mache ich jetzt aber nicht, sondern ich mache jetzt erst alle die Messer, die ich euch gezeigt hatte, nämlich 5 Stück sind es, glaube ich, mache ich jetzt erstmal alle auf 400, um dann danach mit 160, Entschuldigung, um dann danach auf die 400 zu gehen. So, und was ich jetzt mache, ich richte jetzt einfach mein Messer hier an der Linie aus, ziehe hier fest und habe wieder, voilà, mein 20er Winkel. Das heißt, ich brauche nicht messen, ich brauche gar nichts, ich kann einfach umspannen und weiter geht's. Leg das auf und jetzt muss ich hier raus, also das ist aber zu kurz, also mache ich die Klammer hier ein bisschen weiter raus. So, jetzt gehe ich noch mal rein mit dem Messer. So, und jetzt kann ich wieder an die Laserlinie rangehen. So, spanne das Messer fest und habe wieder meine 20 Grad. Ja, kann ich noch ein bisschen raus. Das kann ich hier hinten verstellen. Das war schon ein bisschen viel. Also noch mal ein bisschen reindrehen. Bitte schön, voilà. So, und weiter geht's.
Hier sieht man jetzt sehr schön, ich schleife jetzt schon eine halbe Ewigkeit gefühlt auf dem Messer rum. Also normalerweise hätte ich hier einen 80er genommen. Ich schleife jetzt hier schon eine halbe Ewigkeit drumherum, habe auch hier vorne habe ich schon einen Grad, hier hinten aber noch nicht. Das heißt, eine Schleifroutine, so wie ihr das teilweise suggeriert kriegt, zweimal über einen 100 oder viermal über einen 160er, dann zweimal über einen 400er und einmal über einen 1000er, ist doch so ein Schwachsinn. Also ich gehe so lange über einen 160er, bis ich halt meinen Grad spüre. Ich gehe aber nicht immer von einer Richtung, bis ich ihn dann spüre und dann von der anderen Richtung, sondern bitte immer eine Seite, ein Zug und fertig. Und jetzt sehe ich bin fast soweit. Am Wasserfluss sehe ich das, weil das Wasser jetzt relativ gleichmäßig auf das Messer strömt. Hier vorne ist alles schon gut, aber hinten noch nicht ganz und deswegen hier wird es jetzt besser, das sieht man. Man sieht auch kleine Metallspäne schon unten. Das heißt, wir dürften jetzt gleich da angekommen sein. Und hoch mit den Rändern. Ja, ganz leicht. Hier vorne habe ich einen guten Bart schon, hier ganz leicht. Ich denke mal einmal noch, dann müsste das gewesen sein. So, jetzt ist gut. Das hat jetzt eine halbe Ewigkeit gedauert. Da habe ich im Prinzip eine komplett neue Schneide anlegen müssen und dafür nehme ich normalerweise da meinen 80er dafür. Aber wie ihr mitgekriegt habt,
Ich habe keins momentan. Okay, um dem alten Trick weiter zu folgen, ich lege hier auf, richte am Laser aus, na, ein bisschen rein noch, so. Spanne fest und kann sicher sein, ich habe wieder meinen 20er Winkel und weiter geht's. Jetzt hat sich mein Messer gerade verschoben, das habe ich gemerkt. Jetzt habe ich es nochmal nachjustiert. So Leute, das war's mit dem 160er. Jetzt kann ich das gerade drin lassen, weil da gehe ich nachher dann gleich damit über das 400er. Aber jetzt mache ich erstmal Pause, weil jetzt ist gleich Formel 1 in 20 Minuten. Ich will vorher gemütlich noch eine rauchen, Kaffee trinken und dann schaue ich mir das Formel 1 Rennen und danach bin ich wieder da. Okay Leute, Formel 1 zu Ende. Das heißt, wir machen weiter, wobei es ab jetzt wahrscheinlich ein relativ kurzes Video werden wird. Und zwar gehe ich jetzt vom 160er, mit dem ich wirklich jetzt teilweise ziemlich lang gebraucht habe. Der nimmt zwar gut ab, aber in letzter Konsequenz ist zum Umformen von Schneiden oder vom Ausschleifen von irgendwelchen Ausbrüchen, sonstiges, das 80er deutlich effizienter. Da hätte ich, wo ich jetzt 10-mal gezogen habe, nachher 3-mal drüber gezogen. Also von dem her gesehen ist das mit Sicherheit sinnvoll, so ein 80er auch zu haben. So, jetzt schauen wir mal hier, der Laser. Den kann ich jetzt einschalten und da ich hier das gleiche Rad habe und das Messer von vorher noch eingespannt habe, brauche ich nichts weiter zu machen, als hier ein-, zweimal über das 400er drüber zu gehen. Einmal reicht eigentlich und dann ist gut. So, das war dieses. Jetzt gehen wir weiter zum nächsten Messer. Auch hier jetzt wieder
auflegen und dann das Messer an der Linie ausrichten. So wie hier jetzt. Einschalten, zweimal drüber ziehen, also einmal links, einmal rechts und das war's. So, das war's. Jetzt habe ich alle Messer durchgeschliffen. Praktisch auf dem 160er und danach auf dem 400er. Und gemessen habe ich nur ein einziges Messer, den Rest habe ich alles mit der Laserlinie hier gemacht. Ich finde das ein sinnvolles Zubehör. Wenn ich, jetzt habe ich die falsche Schraube aufgemacht, wenn ich entsprechend, ich mache das nochmal kurz an, also ich mache mal das Licht hier aus, so, jetzt seht ihr das besser. Also ich kann mir hier wunderschön so eine Laserlinie auf den Stein werfen und die sieht man auch gut, ja. Ich muss mal gucken. Ne? So sieht das aus und dann kann ich die natürlich entsprechend ausrichten, ja, je nachdem. Und dann mache ich hier das Schräubchen ein bisschen fest und fertig. Und es ist auch ganz einfach runterzunehmen. Zack. Ach ja, übrigens, das ist ein Class A Laser. Da kann man ohne weiteres reingucken. Das macht überhaupt gar nichts aus. Also das Ding hat ein CE. Es ist auch ja, einfach hilfreich. Okay, jetzt baue ich kurz noch um. Dann gehe ich kurz übers Leder mit den Messern und danach mache ich mit meinen, da war ja so ein Küchenbeil war ja da dabei, so ein Billigteil da. Mit dem mache ich dann kurz ein extra Video, einfach zur Anwendung von dieser vertikalen Frontbase. Das bietet sich ja nicht kurz an, weil ich sonst kein Küchenbeil da habe. Und hier geht es ja nicht um die Qualität des Küchenbeils, sondern hier geht es eigentlich eher darum, wie stelle ich das Ganze ein. So, jetzt kommt mein Rad runter, weil das brauche ich gleich nicht, wenn ich auf dem Leder arbeite. Hier hinten die Scheibe zieht es immer so ein bisschen mit runter. Immer die CBN-Räder nach dem Schleifen, wenn ihr fertig seid mit Schleifen, stellt die bitte weg, lasst die trocknen. Die können betrieben werden in normalem Wasser. Ja, ich mache gleich am Schluss noch eine Zusammenfassung. So, auf jeden Fall ist jetzt der Plan, hier auf das Leder zu gehen. Und das Leder werde ich aber von Hand machen. Ich meine, ich kann das gleich mal, ich kann da ja gleich weitermachen. Brauchen wir da nicht lang rummachen. So, also, ich mache das dann aber wieder auf schnellen Vorlauf. Nur um das mal kurz zu zeigen, ich gehe also, ups, ach ja, Strom soll ich auch anmachen. Ich gehe also hier übers Leder und zwar handgeführt. Da mache ich jetzt, bei solchen Messern mache ich da kein Bohai dagegen. Und da gehe ich auch ein-, zweimal von jeder Richtung drüber und das war's. So, das war's gewesen mit dem Leder. Ich mache da gleich noch eine Zusammenfassung. Was ich aber jetzt vorher noch machen möchte, ist kurz ein kleines separates Video zu diesem kleinen Küchenbeil unter Nutzung der Vertical Base. Und das bereite ich jetzt mal ganz kurz vor und mache dann weiter. Und dann nachher gibt es eine Zusammenfassung von der Schleiferei mit dem Laserteil. Okay, bis gleich.